Driving up north on the Trans-Canada Highway. The night is sweet, thousand stars. I'm driving up north on the Trans-Canada Highway. The night is sweet, thousand stars. Should I stay with you? I know. Should I stay for more? Should I stay with you? I know now. Don't wanna leave anymore. Wanna be in the home of love and light with you. I wanna be in the home. Moon it is playing in the car. The good old Neil Young is on my side once again. I can see your eyes and I can feel your pulse. Your beating heart gives me the rhythm. Daniela, ich erinnere mich nur genau an die Anfänge, die wir gehabt haben, an unsere ersten Kennenlernphase, unsere ersten Dates, an unsere ersten Urlaube, unseren großen Urlaub in Thailand, unser näher aneinanderrücken, die Geburt unserer Kinder. Und dennoch stelle ich fest, das Besserwerden oder diese Ereignisse werden immer schöner und die Zeit mit dir wird immer intensiver. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue in guten wie in bösen Zeiten, in Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren bis ans Ende unserer Tage. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Ehebund, den ihr geschlossen habt. Sie aber, liebe Trauzeugen, und alle, die hier zugegen sind, nehme ich zu Zeugen dieses heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Du darfst die Braut küssen. Und ich habe die Ehre gehabt, heute mit der Daniela zum Traualtar zu gehen, die Daniela zum Traualtar führen. Ich muss sagen, es war ein wunderschönes Gefühl, da in der Allee mit der Daniela führen gehen, die vielen Hochzeitsgäste. Es war einfach ein irrsinnig klasses Gefühl und ja, ich bin eigentlich dankbar, dass ich mit dir gehen habe dürfen.
Ich hab mir dann gedacht, das ist so eine klasse Geschichte, wenn du deine Tiere zum Traualtar führen kannst. Und dann habe ich mir überlegt, naja, es muss ja nicht unbedingt das letzte Mal gewesen sein.